Also, Hallo miteinander. Kannst, ja, los, los, los. Hallo miteinander und willkommen. Also jetzt letztes Mal. Hallo miteinander und willkommen zurück bei den Shiprit Talks. Hallo, hallo. Hallo. Heute begrüßen wir den Arctic Motzup. Oder wie immer Arctic Motzup. Der Chris Maradona, wie immer dabei. Und dann haben wir den Kern, den Knot und den Dogpie im anderen Team. Okay. Und der Knot hat unbedingt wollen erklären, um was es genau geht. Also Knot, jetzt ist dein Moment. Also, wir sind zwei Gruppen. Die einen sind Sniper, die anderen mit dem Auto. Und das Ziel ist, einander umbringen. Last Team Standing. Geht es noch ein Grob. Detaillierter? Ja, das ist ziemlich selbsterklärend. Eben, die einen sind da auf dem Container oben mit dem Sniper. Und die anderen sind unten am Boden mit ihren Zentornos und probieren, über die Schanze zu gumpen und uns den Kopf zu rasieren. Und Das wir klingt probieren aber das Gleiche. ganz spannend. Mit dem Sniper. Also, Ja, da geht's. Ausweichen L2 links Viereck. Abrollen. Links Viereck kann man abrollen, wenn man Ah, am so. Zielen ist. Ja. Gut, das kratzt mich jetzt gerade nicht, weil ich bin ja ein Zentorno. Es ist ein bisschen Okay. blöd, dass sie von beiden Seiten kommen. Da muss ich da ein bisschen Oh, das sind hure Griff Gastanks. bekommen. Also ich mache jetzt einfach mal etwas. Schau ich mal in den Norden. So. Ah, so, okay. Der Ja. ist einfach gar nicht so schnell gekommen. Und jetzt erst ein bisschen justieren. Wow! Also ich Nein, versuche jetzt mit einen Reifen oben runterzuholen, verschossen. sozusagen. Ja, wie immer, ja. Aber es klappt nicht. Nein! Ah! Scheiße. Ist aber hure glatt. Fahren ist scheiße. Aber als Sniper bist du voll der verarscht. Oh. Oh nein. Ja, Ah, schon. wirklich? Ich probiere, Chris in die Motorhaube zu schiessen. Wow! Das war knapp. Weißt du das? Das ist Last Team Standing, oder wie sagt man dem? Ja, Also muss einfach noch einer von irgendeinem Team übrig bleiben. Hä? richtig. Ah, verfistet! Jetzt hätte er mich können nehmen. Oh! Er ist fast einen hochgekommen. Hätte er mich sollen aus dem Auto rausreißen. Der Arctic Motzup, der ist bei mir. Oh, jetzt spinnt mein Auto. Jetzt hat mir einen im Pneu geschossen, so ein Hurenwichs. Bist du im Galen? Oh. Ja. Hast du mir im Okay. Pneu geschossen? Geschissen? Oh, verrückt. Ich habe das Gefühl, wenn du auf die Motorhaube schiessest, dann fährt es ein bisschen komisch. Aha, nein, ich habe kein Pneu Oh. mehr rein, das ist problematisch. Ich habe einen getroffen. Hey, Hast du verrückt. einen getroffen? Ja, Hey, aber nicht schlecht, nur nicht Zufall. Haha! Ja, das ist geil gewesen. Schön gewesen, Knot. Und deine Scheibe Und habe ich Chris auch. weggeschmissen. Ja. Hast du auch einen getroffen? Nein! Nein, wir schon Ja, macht euch zusammen kaputt. Hure Drängli. Oh, das ist hure gefährlich, so Scheiß. Wir müssen da immer schnell abhauen. He? Ah, wirklich? Er schiesst mir im Pneu. Oh, schön. Wow. So, last. Ja, Der Checkinator. ja, weißt du was? Ich, oder? Weißt du, was ich meine? Was? Der Schaffst du das Checkoner. nicht? Was muss ich? Checkoner, Checkonator. Vorausschiessen. Ein Auto Am besten, wenn er voraus- kehrt hinten. Und den Wind noch einberechnen. Ja, das ist doch ein. Oh. Ich glaube, wenn das Auto nur schon ein kleiner. Was liege ich jetzt da blöd Bist im jetzt Zeug um? Du, oh nein, du liegst! Ich kann nicht denken, was liegt Hör für einen. auf! Nein, ich gehe ab, ich. Nein! Ja, eben genau, das ist eben mein Schön. Schön gemacht, Jacko. Merci, merci. So, Geht jetzt jetzt so haben wir weiter. Das Ist ein bisschen elend zum Zuschauen, aber oh nein, ist nur Pneu noch. wieder kaputt. Ah, leck, nur noch 1 gegen 1. Ist 1 Wie bist gegen denn du 1? gestorben, Chris? Jacko gegen Dogpie. Der Dogpie hat mir den Kopfschuss gegeben. Ah nein, und wie Ein ist bisschen vor der dem Auto. Kern gestorben? Ich finde keinen Ja, Zentrum und ich mehr, oder? runtergeholt mit dem Auto. Verreckt. Hä, wer ist denn noch Ja, auf dem jetzt hab ich's gut Container gewesen? Der Dogpie. Aber der Kern habe ich runtergeholt mit dem Auto. Der ist Ah, dort gestanden. okay. Steht denn der Ich bin Dogpie? unten gewesen. Nein, nicht schon wieder! Nein, nein! Dort unten. Ja. Elend! Was unten? Selber unten. Der andere flucht mich an. Nein, ey. Sorry, Roman, es braucht jetzt ein Zeitchen, bis ich. Nein, nicht im Pneu schiessen! Ja, mach nur. Es kübelt und macht. Es kribbelt. Ah nein, es kribbelt. Ah, wirklich? Ist das so? Hey, Oh, die die Zeit ist Winner. abgelaufen. Nein! Wieso Und sind dann bin wir ich der jetzt- Verlierer. Runde 1. Ah, vielleicht weil wir zwei Kills haben und sie. Ah. Ist aber noch ganz spannend. Mhm. So, jetzt gibt's, nehme ich an, Seitenwechsel. Hä? Seitenwechsel. Für die, die es nicht checken, der Ramon und der Kern sind bei uns im Voice-Chat rein, darum schwätzen wir noch ein bisschen mit ihnen. Last Team, genau, ja. Also, jetzt bin ich ein Sniper. Macht euch auf etwas gefasst. Driver. Ja, eben, wir Mit sind nicht fremden Leuten schizophren. umreden. So, jetzt Oh! Hast du die Gibt's irgendwie gesehen? gut Wie ich dir Shooting über den von mir. Kopf geflogen habe. Geflogen Schön. bin. Jacko. Ja, ich hätte ihn auch gerade gehabt. Jacko. Jacko, Jacko, Ja, Jacko. Ich trifft doch nie jemand. Jacko, Jacko. Gut, bin ich jetzt auch wieder nicht. Der Dogpie, was willst du denn genau? Oh, da Und ist was ja gar sagst du, wir müssen vorausschiessen, Ramon? niemand. Ja, vier Autolängen. Okay. Ja, aber da kannst du jetzt gerade vergessen. Ich treffe nicht einmal Leute, die stehen. Hab ich auch gedacht. Oh, die Chance ist viel zu tief. Was ist mit diesen Flügeln Punch. da oben? Lucky Punch, ja genau. Das ist aber ein hure lahmes Projektil. Wenn Ah, da ich so, bin zu wie, hoch. wie viel voraus musst du schiessen, wenn einer schnell fährt? Eine Wagenlänge? Ah, der. Wenn unten nie etwas No. rot blinkt, hä? Nein, verfiss den. Oh nein, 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 nein. Ja, okay, aber. Ich sehe irgendwie keine anderen Fahrzeuge, die da. Nein! Oh, Nein! Das ist voll scheiße. Bitte. Oh nein. Lang Dreieck drücken. Ja, ich probiere es. Nein, jetzt hat er mich. Nein, verfiss den! Scheiße. Wenn man einen oben ist, ist es schwierig. Ist fertig, oder was? Ah, jetzt. Ja, alle tot. Scheiße. Ja gut, sehr gut. Also die Tür konnte ich zumindest können aufmachen, aber ja, es ist verdammt schwierig zum Einsteigen. Hat nicht gelangt. Die Tür hast du können aufmachen. Die Tür konnte ich Aber hast aufmachen, nicht können ja. einsteigen. Ja, er ist dann gerade retour gefahren und hat mich verwürgt in die Tür. Aha. Ja, Mit der aber es macht doch noch Freude, hä? Mhm. Ja, 8 gegen 8 ist sicher geil. So, jetzt Und, probieren wir es nochmal von unten. Aber so Ja, pfeifen ja, wie das mir, oder? klappt. Wir können die Panzerfaust nicht aufgeben und können keinen treffen, oder? Das ist eben das Problem, oder? Wow. Hello. Ein höher, Jacko. Ja, ich habe irgendwie Ladehemmungen. Ich habe das Gefühl, ich muss vorher Ladehemmung. Mhm. Ladehemmung. Jetzt aber. Hast du das gesehen? Das war aber Evil Knievel gewesen. Fast. Jetzt hat ja fast getroffen. Jawohl! Oh, nein. Oh, Dogpie runtergefallen. Ah. Knoten. Nein! Hohoho! Ja. Oh no, da ist jemand oben. Das kann ich nicht machen. Scheiße. Er ist wieder Maradona hat den Pi abgeschupft. Hat den Pi abgeholt. Oh. Obacht! Jacko! Oh! Gerade am Knotz im Grind vorbei. Und wir die verschiedenen Schanzen verschieden anfahren. Nein! Oh nein! Das ist gut. Knoten dich in der Luft zusammen. Das ist Friendly Fire. Oder Checker. Ja, mach das. Das ist sehr unterhaltsam. Ja. Oh, fast! Nein, Obacht! Aha, ja, blöd. Scheiß Game. Oh, fast hast du mich umgebracht, ey. Ja, yeah, das ist ein Schwanz. Oh nein, was ist passiert? Oh. Nur noch ein kleines Strichli Leben. Ein kleines Strichli Leben. Ja, das ist doch ein vernünftiger. Soll ich jetzt wieder ein neues Auto holen? Ist noch irgendjemand bei mir, in meinem Team? Schon, ja. Schuld, ja, drei, oder? Dran, ja. Wir sind noch das ganze Team vollständig. Ah, sind wir noch komplett? Ja. Nur der Dogpie hat ja, Achtung! Ah, nur der Dogpie. Ja. Ah, okay. Ist gut, dass es nur 5 Minuten geht, weil sonst wäre es ein bisschen elend für die, die schon draußen sind. Jetzt hat mich einer getroffen, so ein Schafskopf. Fast. Oh. Nein! Ein bisschen höher. Ich hätte noch schier mitgerissen. Einfach kein Mass. Nein. Hey, nein. Jetzt hat mich einer getroffen. Ja. Eben, wenn man auf die Motorhaube schiesst, dann verrührt es die irgendwie so halb. Geht nicht kaputt. Oh! Hure hoch. So, jetzt. Fußgänger laufen da am Zeug um, als ob es normalste auf der Welt wäre, dass so etwas passiert. Aber wir haben es noch gerne platziert da mit dem... Ja gut, die Leute in Los Santos sind sich... Wow! Wow, schön! Nein! Viel zu langsam. Nein, so schön, direkt so frontal. Ist mein Kollege noch drin? Der Toplitsch Modbook, oder wie heisst der? Ja, ist am Springen. Mod irgendetwas. Es ist doch einfach ein elender Scheiß. Der Knot ist einfach zu klein. Bist du orange? Ah ja, oder rot oder so. Und ich bin jetzt... Nein, wieso kehre ich mich nie? Ja, schiesset nur, ist schon gut. Hey, ich kann mich nicht mehr drehen. Hey, was explodiert da? Mit dieser Laterne. Ah, der Scheiß! Das war jetzt nicht fair gewesen. Ja, selber schuld, ne? Ja, selber schuld, ja. Soll ich nicht mehr gumpen? Ich habe einfach 100 Mal draufgeschossen, ist explodiert. Ist einfach kein Sportsmann. Du, was explodiert da ständig? Aha. Also, der Arctic Mozart ist noch unsere Hoffnung, hä? Wieso? Ah nein, das ist das falsche Fahrzeug. Kann ich am Knoten nicht zuschauen, hä? Nein, das geht nicht. Ah. Mhm. Oh, fertig. Schon wieder verlieren. Jetzt müssen wir uns ein bisschen zusammenreissen, verdammt. So, neue Runde, neue Teams. Oder nicht? Ja, vielleicht. Tut's neu mischen? Nein. Nein, es ist wieder gleich. Kann man nicht wechseln, hä? Ja, nu. Wir nehmen die Herausforderung an. Das ist komisch eigentlich, hä? Ich setze nichts. Okay. Gutes Vertrauen. Ja, in meine Kollegen schon, aber ich versieche meistens alles wieder. Ole. So, wieso geht's nicht? Ah, jetzt geht's los. Jetzt wollte ich endlich mal einen oben runterholen. Ah nein, jetzt bin ich da oben. So. So, schon, ja, okay. Also, Am Anfang kommen. ist er ein bisschen übermütig da. Ja, Mann, schon einer. Wer auch Was nicht schon getroffen, tot? der Dogpie, yeah! Was ist passiert? Ohne Ja. Scheiß. Ich ziele nur auf dich. Hey Chris, jetzt sag, wie hast du es geschafft? Ja. Nein! Yeah! Hast du Haben die gemacht? Ist aber geil. Yeah! Hast du wirklich getroffen? Oder Ja, einfach. natürlich. Aber voll in die Fresse. Yeah. Dich habe ich schön gesehen. Ja, ich weiß nicht, jetzt bin ich so nervös, jetzt weiß ich gar nicht, was passiert ist, aber es war auf jeden Fall geil gewesen. Und jetzt. Ja, es ist jetzt wirklich irgendwie gut gelaufen. Komm, jetzt holen wir den auch noch. Der Kern, ja, der Oh, macht der doch der zuckt im Zeug um den Kern. Ja, bei mir im Fall auch. Oh, hey, der zockt. Der zuckt Plötzlich im ist er Zeug, wieder da kannst du nicht einmal völlig abschiessen. nebeneinander. Und fährt in die Schanze nicht. Ich glaube, dem seine Ah, Internetleitung was ist, wenn es so unten frisch. rot wird, dann triffst du ihn? So, jetzt alle drei. Oh nein, Achtung. Habe ich überhaupt noch Muni? Hä? Und jetzt kommt Knallen ab. Boom, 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 boom. Oh nein. Jawohl! Ja, schön gewesen. Schön gewesen. Ja, das war jetzt geil gewesen. Das ist war eine gute gut Revanche gewesen, ja? Muss Siehst ich du, wir sind sagen. heiß. Wir sind Jeden verletzt Kill. und hässig. 3-1. Cool. Aber dann müssen wir 3-0 gewinnen, hä? Dass es so Ist immer noch ausgeglichen wäre. Matchball. Ich bin hure nervös. Ja. Ah, jetzt haben wir wieder Auto. Hm? Jetzt hole ich einen oben runter. Wäre geil mit so Kieslaster da drüber, da die Riesenmobile. Ja. Moped wäre auch noch geil, aber bist schnell tot. Hm? Nicht immer auf die Weiße. Nein, jetzt kommt so ein Schafsidiot. Manchmal ist er die hure Passanten. Knötchen. Der hat die Augen der ist sicher geschaut, an der Motorhaube ja, abgeprallt und genau zwischen den Augen. Zwischen den Augen. Der wäre gut gewesen, wenn du jemanden getroffen hättest. Nein! Oh, der ist auch nicht schlecht gewesen. Ist das Dogpie gewesen wieder? Jacko, ist du das denn? Ah nein, das ist der. Nein. Ah, verblödet. Du, das macht mir richtig Freude. Ah! Es geht ja, komme ich wieder richtig lustig über mit so Seich. Schon lange nicht mehr so lustig gegeben. Ah. Nicht abschiessen. Ja, das ist jetzt wirklich. Es könnte ein Original Chris Maradona sein, ja, eigentlich. Vom Stil her. Aber der Maradona hat jetzt gerade eine Kreativpause. Andere Prioritäten. Ja, nachladen. Ja, super. Yeah. Rückwärts. Wer ist da oben? Okay. Ja. Nein, Wieder schauen. Wer ist da oben gewesen? Nein. Was, wenn man da oben ist? Mit dem Sniper hast du keine Chance, ja. Aber wir könnten mit dem Messer. Checo. Oh. Ei, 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 Ah, Scheiße. ei. Mehr als ein Windli kann ich euch nicht zusetzen. Immerhin. So, komm. Der weiße Teufel. Ah, muss genau nachladen. Wow. Ah. Hast du auf mich abgesehen? Ja, schon. Nein, besser gut. Immer auf mich. Ah, das treffe ich nicht, jawohl. Hey, ich kann. Nein. Oh ja, der ist auch tot. Ah. Schön. Wieso? Ist das zweite Mal in dieser Futzrunde? Ey? Und jetzt noch der. Kannst du dich einfach nicht mehr kehren, wenn du Letzte. verklemmt bist? Ah! Fast. Ja, verdammt. Ist nur noch der Maradona von uns, hä? Ja, scheiße. Mhm. Komm, Chris. Schon wieder auf dem Motor. Ah. Oh. Knappe Sache. Ich mag einen anderen Winkel, verdammt. Was ist denn los? Ah, so. Wo bist du? Ah, da. Okay. Also, Chris. Ja. Ja, kein nein, Reifen mehr Achtung. drauf. Nein, nimm noch unser Auto. Keine Chance. Explodier, du Scheisskarre. Schön. Komm, cool bleiben. Ja, komm, zeig ihnen den Finger nach vorne. Souverän. Oh. Ja. Nein, schon wieder ruhig. Jawohl, geht da. Hast du ein Zeichen, drei auf dich schiessen? Schon kein Pneu mehr. Haben sie aber schön gemacht da mit dem Flugzeug. Mit diesen zwei Flugzeugen. Yeah! Fuck. Ah, du hast ihn geschossen. Getroffen. Ja. Immer mitten in die Fresse rein. Schade. Jetzt habe ich noch kurz die Hoffnung gehabt, dass wir Fertig. noch könnten aufholen. Mhm. Noch einen, oder? Fertig? Aha, ja. Jetzt haben die Entscheidung, oder? Also ich habe gewonnen, aber... Ich kann nur können den Dogpie auslöschen wieder. Was wir haben gewonnen. Jetzt bin ich wieder da oben. Ja, weißt du, von der... Ja, so, nein, also... Wir können einfach nicht mehr aufholen, ihr habt den vorgewonnen. Aha. Ja, aber die Runde könnt ihr ja auch nicht gewinnen, die ganze. Aha, Ja, so gesehen. Mhm. Ja, stimmt. Ja, das die gefällt ganze mir Runde besser, zählt. ja, Es ist genau. nicht, es ist zwar nicht 3-0, aber... Es ist Nein, auch ein das Sieg. sehe ich ja so, das ist gut. Ja, das stimmt. Ist geil, wenn sie da so vorbeifliegen. Oh, no. Das sind Zuschauer. Ja, das ist... Nein! Oh nein! Du Wichser! Stein runtergefallen. Drecksau! Verdammt, So schade. Drecksau! Drecksau! Oh nein! Wo ist denn oh. da der Letzte? Ah, da. Oh nein! Oh! Ey, nein! Ui! Obachte! Kuchen! Zwischendurch. Ui. Oh, gut zu wissen. Nein, wieso Glück trifft. trifft mich? Der Checker nicht. Jetzt musst du einfach ein bisschen bremsen langsam. Oh nein! Ah, ich treffe niemanden und nichts und... Oh! Aufpassen! Oh! Ui, leck ey! Hey, nein. Volles Ohr das ist abrasiert. sicher. Ja. Ich glaube mal. Ich sollte da nicht so... Den Karren wechseln. Ich sollte da nicht so mitten in der Mitte stehen bleiben, denke ich. Das ist ein bisschen blöd. Mach mal, das ist schon gut. Nein, Zürich. Wer ist denn noch? Jetzt bin ich hier abgehängt. Ui, ui, ui. Knapp. Schulte, bist du gestorben? Ja, der Dogpie hat sich revanchiert. Schade. No. Wirklich leid, ich bin nie im Leben. Ja, du musst es wieder richtig checken. Ui. Ja, ich weiß nicht, ich habe da noch vom Arctic Mutzmod habe ich eigentlich noch Hoffnungen. Ja, der ist noch gut. Aber da unten, wenn ich nicht vergesse, wo schiessen. Was ist denn du für ein Karren? Oh no. Hoppla! Hobla George. Hoppla George. Obla di, obla da. Zupf dich doch. Yay. Unten läuft einer. Oh, jetzt ist oben einer. Ui, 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 ui. Schön, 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 Jacko. Nein. Gang runter mit dem Auto. Stehen bleiben. Yes, baby! Schön! Dogby platt gemacht. Ah. Oh, mein Karren ist am Arsch. So, jetzt steigt er aus. Ja, es ist hure heikel. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Überfahren. Wenn er geht, das Auto wechselt. Aha, du bist runtergekommen. Ah, jetzt komme ich Ja. erst raus. Mhm. Ich warte einfach, bis die ein neues Auto brauchen und dann fahre ich sie über den Haufen. Okay. Du umkehren. Also kannst schön zielen. No! Oh. Hindere? Ne, hör auf. Klatschst so an, wenn du hinterher ziehst. Oh no. Ja, ich glaube, das wird schwierig in dieser Zeit. 2-2. Kommt da der Weg nicht mehr. Und vorbei. Verlieren. Nein! Winner! Nein, so gemein. Weil Wieso denn? beide einen Kill haben und. Ja, nein. Da hätte ich ein bisschen mehr sollen riskieren, verdammt. Wir riskieren. Oder gibt es eine Wiederholung? Ist jetzt das die vierte Es Runde? gibt eine neue Runde. Jetzt die dritte Ja. Runde. Vierte. Die vierte. Ah, wie viel hast du gemacht noch? Ja, drei. Sieben. Aber ich glaube, man braucht drei zum Gewinnen. Ja, Ah, dieser Weg, ja, okay. das ist ein Best bisschen of. komisch. Manchmal ist es so, Ja. manchmal ist es so. Ja, scheiße, dann hätte ich sollen. Nee, das ist jetzt ein Scheiß. Ja, da kommen sie ja schon. Ui, der ist nicht schlecht gewesen. Verdammt. Vom Checo. Wer ist so in der Farbe? Weiss Ich kann bin ich. konzentrieren. Maradona. Machen die Dunde. Und, ja. Ihr zwei Dunde. Oh, hat ich getroffen? Ah nein, das ist. Wer ist grau? Ich. Ein bisschen, aber ein bisschen mit dem Sniper. Hm. Am Ohrläppchen hast du mich gestreift. Nein. Schon ein Kannst du Einschussloch. shoppen? Windschutzscheibe. Oh. Fast mir in den Kopf hier. Schon wieder getroffen? Genau. Ah, jetzt. Stehen noch viele Sehr Zentornos schön. rum. Ja? Oh. Nein! Fast! Checo, wo fährst du an? Was geht dich das überhaupt an? Fahr einfach irgendwo durch. Hast du mich gesehen, oder was? Ja, ich sehe dich auf der Karte, ja. Ich Ah, kann dich du siehst mich auf der verfolgen, bis du kehrst und dann, nein, fährt er irgendwo in Scheiß raus. Was, du verfolgst mich, bis ich... Ah, so, jetzt verstanden. Ja, ich habe gerade auf die Seite. Wo. Aber ist schon geil. Ja. Und zwar noch auf die Seite, wir treffen dann nicht, das gibt's ja gar nicht. Ich sehe im Fall immer noch Checo. Ja, wie meinst du? Nein! Wie meinst du? Wie darf ich das verstehen? Du siehst nur mich, oder was? Oder wie? Nein, auf der Karte. Ja. Beim Last Team Standing siehst du die anderen immer. Wir haben das alle gesehen, dass du bist geshoppt. Immer der, Mann! Drecksack, Mann. So viel jetzt mal noch. knapp vorbeigesprungen und dann so Der ein Häuptling Schuss. Checo. Oh, er liegt am nicht Boden. schon wieder! Nein, hör auf! Hey! Oh, Ah, verdammt! Hey. jetzt wird's schwer. Jedes Mal, ey. Fertig! No! Verlierer! Nein! Hey, ich habe noch keinen einzigen oben runtergeholt. Das futzt mich doch so. Ja! Ja, das war schön gewesen. Ja, gut, ja, aber das... Und du hast mich nicht. doch auch mal runtergesnipert. Also. Nicht? Ja, aber ich wollte oben runterholen, weißt du, so mit dem. Ah, holen, ja. Bam. Du musst halt ein bisschen mehr Ruhe. Ja! Und jetzt ist es gelaufen. Lustig war's. Ja, es war lustig gewesen. So ist Oh, es. Entschuldigung. Top, Ja, Wenn's ich wünsche euch ist. allen noch einen schönen Abend. Ciao zusammen. Hab ich. Ciao. Ciao zusammen. Das ist jetzt das wirklich noch geil. Das war sehr lustig gewesen.